Der Glockenguss zu Breslau. War einst ein Glockengießer zu Breslau in der Stadt, ein ehrenwerter Meister gewandt in Rat und Tat. Er hatte schon gegossen viel Glocken, gelb und weiß, für Kirchen und Kapellen zu Gottes Lob und Preis. Und seine Glocken klangen so voll, so hell, so rein. Er goss auch Lieb und Glauben mit in die Form hinein. Doch aller Glockenkrone, die er gegossen hat, das ist die Sünderglocke zu Breslau in der Stadt. Im Magdalenenturme, da hängt das Meisterstück, rief schon manch starres Herze zu seinem Gott zurück. Wie hat der gute Meister so treu das Werk bedacht, wie hat er seine Hände gerührt bei Tag und Nacht, und als die Stunde kommen, dass alles fertig war, die Form ist eingemauert, die Speise gut und gar, da ruft er seinen Buben zur Feuerwacht herein. Ich lass auf kurze Weile beim Kessel dich allein, will mich mit einem Trunke noch stärken zu dem Guss, das gibt der zähen Speise erst einen vollen Fluss. Doch hüte dich und rühre den Hahn mir nimmer an, sonst wär es um dein Leben fürwitziger getan. Der Bube steht am Kessel, schaut in die Glut hinein, das wogt und wallt und wirbelt und will entfesselt sein, und zischt ihm in die Ohren und zuckt ihm durch den Sinn und zieht an allen Fingern ihn nach dem Hahne hin. Er fühlt ihn in den Fingern, er hat ihn umgedreht, da wird ihm Angst und Bange, er weiß nicht, was er tät, und läuft hinaus zum Meister, die Schuld ihm zu gestehen, will seine Knie umfassen und ihn um Gnade flehen. Doch wie der nur vernommen des Knaben erstes Wort, da reißt die kluge Rechte der jähe Zorn ihm fort. Er stößt sein scharfes Messer dem Buben in die Brust, dann stürzt er nach dem Kessel, sein selber nicht bewusst. Vielleicht, dass er noch retten, den Strom noch hemmen kann, doch sieh, der Guss ist fertig, es fehlt kein Tropfen dran. Da eilt er abzuräumen und sieht und will's nicht sehen, ganz ohne Fleck und Makel die Glocke vor sich stehen. Der Knabe liegt am Boden, er schaut sein Werk nicht mehr. Ach, Meister, wilder Meister, du stießest gar zu sehr. Er stellt sich dem Gerichte, er klagt sich selber an, es tut den Richtern wehe wohl um den wackern Mann, doch kann ihn keiner retten, und Blut will wieder Blut. Er hört sein Todesurteil mit ungebeugtem Mut. Und als der Tag gekommen, dass man ihn führt hinaus, da wird ihm angeboten der letzte Gnadenschmaus. Ich dank euch, spricht der Meister, ihr Herren lieb und wert, doch eine andere Gnade mein Herz von euch begehrt. Lasst mich nur einmal hören der neuen Glocke Klang. Ich hab sie ja bereitet, möcht wissen, ob's gelang. Die Bitte ward gewähret, sie schien den Herrn gering. Die Glocke ward geläutet, als er zum Tode ging. Der Meister hört sie klingen, so voll, so hell, so rein. Die Augen gehen ihm über. Es muss vor Freude sein. Und seine Blicke leuchten, als wären sie verklärt. Er hat in ihrem Klange wohl mehr als Klang gehört. Er hat auch geneigt den Nacken zum Streich voll Zuversicht. Und was der Tod versprochen,
das bricht das Leben nicht. Das ist der Glockenkrone, die er gegossen hat, die Magdalenenglocke zu Breslau in der Stadt. Die ward zur Sünderglocke seit jenem Tag geweiht. Weiß nicht, ob's anders worden in dieser neuen Zeit.